Erwachsene. Das da? Oder man den Babys Oh solchen Shit anlegt. Oh, Scheiße. Gut. Alles live. Hey, ein verdammter hoher Stress. Wir verpassen vielleicht den Flug noch. Ei. Jetzt ist der Moment, es geht gar nicht zum Lachen. Alle Bussen gehen jetzt auf Joyce. Ja. Also wie lange haben wir noch zum Fliegen? Jetzt haben wir noch 1,5 Stunden. Hey, wenn wir jetzt nicht rauskommen, Da, schau. ich muss noch einchecken, gell? Yes! Wir begleiten den Sascha, gell? Stimmt das? Sascha Wegmüller, ja. Genau. Weißt du überhaupt irgendetwas über den Sascha? Ja. Aber er ist einfach dort unten in Lesbos, dort freiwillig helfen. Ja, mittlerweile ist er so ein der Big Boss dort und tut das runnen. Er ist der Touchmeister Ja, genau. Er hat das von dieser freiwilligen Organisation. Ja. Okay, alles klar. Aber weißt du, was das Ding ist? Eigentlich ist das Thema ja ausgecatcht. Oder? Du siehst einfach in jeder Zeitung und so, siehst du in dieser Schwimmweste die ganze Zeit und irgendwie... Ehrlich gesagt, ich habe ein bisschen einen Overkill. Aber hast du das nicht? Hast du nicht einen Overkill? Ich habe keinen Overkill, im Gegenteil. Ich habe mehr so einen Overkill an Menschen, die sagen Wirtschaftsflüchtling. Von dem habe ich einen Overkill. Und genau die sollten eben runtergehen und genau die haben eine Reportage zu wenig geschaut, wie es dort unten abgeht. Es sind schon über 2000 ertrunken. Krass. Also, here we are. Let's go. Zeig mal. Signier das. Ja, genau. Hallo. Sorry, du bist Sascha. Richtig, ja. Wir sind dich begleiten. Richtig. Alles klar, sehr freut. Hoi! Danke fürs Abholen. Das ist ja wunderbar, ja. Jetzt gehen wir zuerst mal in die Stadt. Ja. Und gehen dort schnell einen Kaffee trinken und erklären mal, was heute Abend und morgen so abgeht. Okay. Willkommen übrigens. Danke vielmals. Gut. Gut, Also. los geht's. Was machst denn du konkret? Du bist am Strand, wenn die Boote ankommen mit den Flüchtlingen? Richtig. Ja. Also, wir machen zwar nicht direkt ins Wasser und holen die Leute so, also das Boot her, sondern wir sind so der zweite Step. Wir haben Vans voll mit Kleidern geladen, mit Essen und mit heißem Tee. Und die dann einfach, sobald sie draussen sind, betreuen, geben etwas, Socken wechseln, Schuhe teilweise, Hosen. Wie viele Leute sind eigentlich jetzt hier von der Schweiz? Jetzt von der Schweiz, also aktuell haben wir ein gemischtes Team, da sind auch die Hälfte Deutsche dabei. Wir sind jetzt 9 insgesamt. 9 Leute, die du mit deiner Organisation, das ist eigentlich deine Organisation, du hast das aus dem Boden gestampft. Ja. Und einfach, dass es klar ist, das machen die alle freiwillig. Richtig, ja. Ihr bekommt kein Geld dafür. Nein. Es ist keine Organisation vom Staat, es ist keine von der Schweiz, Nein. keine von der EU. Das ist ein Verein, ja. Also wir sind ein Verein, ja. Richtig. Der Lüschi und ich, wir werden nachher schlafen gehen. Genau. Und irgendwann mitten in der Nacht kommst du uns wecken, Genau. wenn irgendein Genau, Boot richtig. kommt. Also, dass es recht hohe Wellen hat, wird wahrscheinlich kein Boot kommen. Wir wissen es nicht, aber darum haben wir uns entschieden, euch ein bisschen später aufzunehmen. Ich schlafe dann auch noch 1-2 Stunden, weil ich auch seit dem Morgen um 6 Uhr wach bin. Und Wo kommt die Energie her? Ich würde das im Fall noch nicht. Ich würde das erst nachher. Weißt, ich habe auch noch 1000 Fragen, Lüschi, aber ich halte mich einfach zurück. Ich will jetzt einfach so kurz, weil das alles später auskommt. dass die Leute eigentlich schon am Tee ja, kochen so. für heute Nacht. Ah, okay, ja. Bitte die Schuhe abzuziehen. Da drückt der Schweizer wieder durch.
Ja, nein, wir möchten einfach nicht putzen. Das ist eigentlich euer Reich im Moment. Ja, das ist super. Ja, jetzt ist da noch ein grosses Bett. Für den Lischonweg. Da reden wir dann noch mal drüber. Dann würde ich sagen, tut euch doch schnell einrichten, auspacken. Also ja, viel auspacken habt ihr ja nicht. Danke vielmals. Gute Nacht. Der Lüschi und ich hatten je ein einzelnes Bett. Wir haben nicht in diesem Bett geschlafen. Nicht nur, weil einer von uns zwei schnarchelt und sabbert. Aus anderen Gründen. Wir hatten aber gar nicht so viel Zeit zum Schlafen, weil der Sasch weckt uns am 4 Uhr am Morgen. Wir mussten raus müssen. Es war voll kalt, garstiges Wetter. Und wir sind nicht raus joggen, sondern wir sind am Strand. Dort, wo die Boote jetzt eben ankommen. Keine Ahnung, was uns erwartet. Die Strandabschnitte sind in Zonen aufgeteilt. In Zone 1, 2 und 3 im Süden unten. Zone 1 und 2 decken wir 24 Stunden Schichten abdecken. Das heisst, wir sind 24 Stunden vor Ort. Das ist quasi der Service. Die Leute Genau. sicher aus diesen Booten rausbringen, Kleider geben, Essen, Tee. Genau. Und dann Und einfach ein bisschen Würde zurückgeben, die auf dem ganzen Weg genommen wird. Entgegen der Meinung in Europa kommen nicht 90% Männer an, sondern es sind bis zu 45% Kinder und Frauen. ja, und wenn du das hörst, weißt du, die Berichterstattung, ja, es kommen nur Männer von was löst das in dir aus, wenn du so die Falschmeldungen musst lesen? Ja, das ärgert mich natürlich. Also, das macht mich verrückt und ich schäme mich für Europa. Aber es ist dann auch die Meinungsbilder der einzigen Menschen. Ich meine, die tragen das dann weiter. Oder? Die haben eine Meinung von dieser Sache und das beeinflusst dann echt den ganzen Prozess auch mit der Integrierung. So, jetzt hier ist unser Bus. Da sind noch andere Helfer. Nebendran ist ERSI, das ist eine Lifeguard-Gruppe von Athen. Hoi Hund! Das ist unser Flüchtlingshelfer. Hi. Der ganz liebe ist ein Alter. Er hat auch, glaube ich, keine Zähne mehr. Oh nein, schlimm! Also, man sieht es wahrscheinlich nicht auf der Kamera, aber da gerade vor uns ist das Meer. Und es hat Wellen und es regnet und es ist garstiges Wetter. Also, uns ist lieber, wenn jetzt gerade kein Boot kommt, Ja. weil wir eben bis zu Meter Wellen haben im Moment. Und das wäre nicht so lustig, mit einem Schlauchboot jetzt da über die Überfahrt zu machen. Also genau bei diesem Hügel hier hinten kann man also teilweise am Morgen richtig zuschauen, wie sie mit den Autos herfahren, die Leute abladen. Ja. Man sieht die Taschenlampen. In der Nacht einfach. Auch. Genau, wie, Ja. und dann wie die Boote losfahren. Hast du schon mal einen Schlepper kennengelernt? Nein, habe ich noch nicht. Ich habe eine Zahl gehört, dass die allein letztes Jahr 30 Milliarden Umsatz gemacht haben. Das ist wie bei den Drogenringen auch. Das sind echt die Kleinen, die man verwutscht. Und wirklich die richtigen Drahtzieher hinten dran, die verwutscht man nicht. Und da verdienen ganz viel Geld damit. Und das ist auch mit ein Grund, dass das nicht sofort aufhören wird. Das Grotteske ist eigentlich, dass sie teilweise unsere Arbeit hier noch als Service verkaufen. Also, dass sie den Leuten sagen, hey, lass, zahlt ein bisschen mehr. Dann habt ihr einen Service von Volunteers, die geben euch Kleider, Schuhe, Tee und Essen. Und kommt hier mit uns. Also, wir sind jetzt hier am Strand. Wir warten auf nichts anderes als ein Flüchtlingsboot. Auf der anderen Seite sagen die Schlepper, gib mir 1500 €, wir bringen dich sicher dort über. Und dort erwartet dich dann Ärzte und Tee und Decken und trockene Kleider. Das ist doch einfach so krass. Das ist so krass.
Aber nehmt die Rücksicht jetzt Schlepper aufs Wetter? Nein, grundsätzlich eigentlich nicht. Also, man weiss, dass sie auch Rabatte geben bei schlechtem Wetter. Wie viel vertrinken da? Also jetzt, in diesem Jahr, im 2016, waren es rund 420 Leute, die hier auf dieser Passage getrunken sind. Jemand hat auf Facebook gefragt, wie geht es eigentlich der griechischen Bevölkerung, wenn die Flüchtlinge quasi wie ihre Inseln fluten? Wir haben sehr viel Solidarität hier auf der Insel. Und die Griechen sind sehr offen, sie sind sehr herzlich. Und auch der Bürgermeister von Lesbos pocht schon seit Monaten darauf, dass man eine Fähre machen soll, die von der Türkei nach Lesbos kommt. Es ist also schön, dass auch in solchen Positionen Menschen sich für das einsetzen. Ja, das ist genau so. Wenn ich das schaue, weiss ich gar nicht, wie habe ich mich dort eigentlich gefühlt? Was sind die Emotionen? Was ist mir durch den Kopf gegangen? Ich kann es gar nicht sagen. Ich glaube, der Sasch hat das gespürt und er hat uns so ein bisschen aus dieser Situation rausnehmen, um einen Kaffee zu trinken. Er war aber permanent per WhatsApp verbunden mit den anderen Helfern, sodass wir sofort wieder zurück können, falls das Boot ankommt. Jetzt gehen wir schnell einen Kaffee holen und dann nächstes Mal die Schichtablösung von Swisscross. Das kostet ja alles. Woher kommt das ganze Geld? Das sind alles private Spenden. Aber was heisst das konkret? Du bist auf wie viel angewiesen pro Monat, damit du das machen kannst, was du machst? Grundsätzlich sind es zwischen 10.000 und 12'000 Franken, die wir an Fixkosten haben im Monat. Wir sind um 4 Uhr aufgestanden, zweite Kaffeerunde, es ist nicht einmal 9 Uhr. Da kommt der Kaffee. Ah, merci vielmals. Cheers. Danke. Zum Wohl zusammen. Zum Wohl, Lüschi. Du hast ja keinen Job mehr, du bist wirklich da. Du bist nur da am Arbeiten. Genau. Zahlst du dir einen Lohn aus? Nein, zahlen wir keinen Lohn aus. Nein. Es ist einfach für mich eine Selbstverständlichkeit. Ich fühle eine Verantwortung, die ich wahrnehmen muss. Aber wie geht denn das? Wie lange willst du das machen? Wie lange kannst du das machen? Man muss machen. Und gibt es aber auch Leute, die in der Schweiz sind und dir Vorwürfe machen und sagen, hey Sasch, wir brauchen dich in der Schweiz. Du hast ja schon ein Kind. Genau, richtig. Genau, du hast schon 2 Kids. Das Wichtigste, was ich finde für die Kinder, also wenn meine Kinder etwas wäre, würde ich sofort zurückfliegen. Oder? Aber für mich ist es genauso wichtig, dass meine Kinder auch sehen, dass ich für etwas einstehe, dass ich alles stehen und liegen lasse und für etwas einkämpfe, für eine Freiheit, für den Respekt des Menschen. Und ja, das setze ich, glaube ich, schon höher. Das gibt doch einem wirklich einfach so Hoffnung in die Menschheit zurück, habe ich das Gefühl. Und falls du dich gefragt hast, für was brauchen sie ganz genau 10'000 Franken im Monat? Zum Beispiel für die Sachen, die sie eingelagert haben in der Lagerhalle. Und die sind wir nämlich auch anschauen. Sie ist jetzt hier die sogenannten E-Gipfel am Auspacken. Können wir die geschenkt oder kaufen die? Die kaufen wir. Die kaufen wir. Genau gleich auch wie das Wasser. Trockenfrüchte von der Schweiz, die sind gespendet worden, die wir hier abtransportiert haben. Wir haben noch eine Wäscherei, die tut Kleider mit der Swisscross zusammen aufsammeln an den Stränden und dort Decken und die dann hier waschen und wieder verwerten. Wir unterstützen so auch eine Wäscherei und eben, es geht alles wieder in die griechische Wirtschaft und ich brauche es unbedingt. Was heisst eigentlich Cheriba? Cheriba ist lettisch und heisst Hoffnung, Hoffnungsschimmer. Hast du Hoffnung? Ja, ich habe Hoffnung daran, dass es weiterhin Menschen gibt, die wie wir so weiterarbeiten und auch vielen anderen Menschen, die im Leid sind, helfen. Aber ich habe nicht wirklich Hoffnung, dass die Menschheit es lernt besser miteinander umzugehen. Und auch die Politik
wenn man die letzten Jahrzehnte, Jahrhunderte anschaut. Oder, Menschen sind ein Kriegervolk. Fühlst du dich denn dem System ausgeliefert und machtlos? Ich fühle mich nicht ausgeliefert dem System, weil ich eigentlich ein Mensch bin, der macht, was er will. Klar, das bedeutet manchmal schon ein bisschen Repressalien von gewissen Seiten, aber... Da gibt es Leute, die das nicht gut finden. Natürlich, klar. Und wir kommen zu hören, über eben, dass wir jetzt zum Beispiel die Schweiz abwirtschaften und dass wir die Schuld sind, dass die Schweiz irgendwie untergeht. Also ihr seid schuld, dass die Schweiz untergeht? Das Genau. schreiben euch die Leute? Genau, richtig. Und wie reagierst du da? Gar nicht. Es sind nicht alle Menschen sehen das so, dass wir ein Volk sind, eine Menschheit sind und dass jeder Mensch das Recht hat auf Hilfe und auf anständige, würdevolle Behandlung. Dort fängt für mich dann auch wieder die Verantwortung an, von uns, jedem Einzelnen, sich auch dagegen zu stellen und das zu sagen, dass das einfach so nicht geht. Oder? Und ihr habt hier eben Kleider und da gibt es auch so Sachen wie Rollstühle, die ihr habt. Und was ist das, was am meisten fehlt? Schuhe. Also, Schuhe, ja. Schuhe und Hosen. Das ist das, was eigentlich am meisten gebraucht wird. Jetzt auf den Sommer wird es wirklich mehr eben auch Geldspenden sein, weil wir eben vermehrt auf Verpflegung werden setzen. Genau, wenn zum Beispiel zu wenig Männerschuhe gespendet worden sind oder zu wenig Kinderschuhe, hat der Sasch einen griechischen Basar seines Vertrauens. Dort sind wir vorbeigegangen und haben den Chris kennengelernt, einen Griech. Und es war unfassbar spannend, was er sagt zu der ganzen Flüchtlingskrise, wo auf Lesbos sein Gesicht als allererstes zeigt. Hallo! It's a big shame for the humanity, you know. It's a big shame. And what are your feelings like for the refugees? I feel for the refugees Yes. if I go to eat, I feel shame to eating. In the beginning it was very So if you big go problem. in a restaurant or something? Not the restaurant, in my home. Yes. My home, we eat and we feel shame about the people. Yes, because It's they a very have bad situation. Yeah, they don't care about the situation, but the people cares, and so the EU has to care as well. Maybe the Europe, they said they must start helping. Turkey must be more friendly with the people and everything, and Greece must be organized. It's impossible because Greece can't organize never, in nothing. Turkey is not, how you said it? Turkey It's is not friendly. It's not friendly with nobody, only with themselves. And Europe doesn't care only about themselves, about themselves. Thanks a lot. Okay, thank you very much. Very nice Have a meeting good you. time. Have a It good was time very nice too. to meet you. I hope you all the best with Thank you. I hope you all the best for you too. Thank you very Yes. much. Thank you very much. Ich hatte ein bisschen Schmetterling im Bauch wegen Chris. Er war ja wirklich auch ein attraktiver junger Mann. Aber weißt du was? Die Schmetterlinge, die sind nachher gewichen einer Übelkeit, einfach so wie angeworfen. Der Sasch hat uns nämlich im Norden von Lesbos eine Müllhalde gezeigt, wo jetzt aber keine Müllhalde mehr ist, sondern sie nennen ihn liebevoll Friedhof. Mir macht das im Fall so traurig. Mir macht das so richtig traurig. Ich würde am liebsten losbrüllen. Es ist wirklich so schlimm. Ist es für dich mittlerweile neutral? Weil du so viel schon gesehen hast? Nein, es nimmt mich auch immer mit. Ich kann nicht auf die stehen, das geht nicht. Sasch, wieso rührt man die alle weg? Eigentlich gibt es keinen Nutzen. Ja, also eben, das haben wir schon mehrmals diskutiert und uns auch überlegt, was es für Möglichkeiten gibt. Aber man muss sich überlegen, dass da in diesen Schwimmwesten teilweise einfach Menschen gestorben sind. Oder? Und eben die Qualität ist nicht bei allen gleich. Nein, absolut nicht. Es gibt normal gute drunter. Und es gibt ganz schlimme, eben wie gesagt, die Wasser aufsaugen.
Wir haben eben teilweise schon Wäschen aus dem Wasser gezogen, die 30-40 Kilo schwer waren vom aufgesogenen Wasser. Weil es einfach scheiß Material ist, das Falsche. Ja, faktisch ja, das genau, Falsche. Genau. Es war eine Geldmacherei oder, und man eigentlich einen Bullshit drauf gibt, ob die Menschen sterben oder nicht, wenn sie ins Wasser fallen. Erwachsene. Das da? Das ist in meinem Rucksack drin. So auf dem Boden sitzen. Ja gut, nehmen wir die schon mit. Und das im Fall nicht mitnehmen als Nicht als Souvenir. Also. Zeig es den Leuten. Zeig es den Leuten, was es für die Leute heisst, die da rüberkommen. Wir wollen Safe Passage, wir wollen, dass die Leute können normal. Die Fähre von Türkei kostet gerade mal 5 € auf Griechenland. Es muss aufhören, dass die Menschen auf die scheiß Boot hocken müssen. Es muss wirklich aufhören. Oder mit den Babys solchen Shit anlegen. Oh, Scheiße. Ja, hier sieht man einfach die ganze Küstenlinie fast von oben. Dort waren wir vorhin, bis dort oben. Hier kommen wir zusammen und hier ertrinken zusammen. Natürlich denke ich das auch, aber es ist aber gleich auch schön. Es ist gleich auch schön. Und darum sage ich ja, die schöne Hölle, Lesbos. Es ist zugleich eine Hölle, aber es ist zugleich auch eine wunderschöne Insel. Es ist, kann man denn noch baden im Meer? also ich kann es mittlerweile, ja. Aber mittlerweile, du hast ja, auch am Anfang hatte ich auch ein bisschen Mühe gehabt, aber irgendwie, wir sind ja die ganze Zeit da und wir müssen uns ja auch etwas Gutes tun, dass wir einen Ausgleich haben. Oder? Und ich bade halt einfach auch sehr gerne im Meer. Und das sollte man uns nicht nehmen. Lesbos ist eigentlich ja einfach wirklich eine schöne Ferieninsel für Touristen. Schöne Strände, voll, häufig viel Sonne. Wären da nicht die tausenden Menschen, die ertrinken im Meer, am Strand, kurz vor Lesbos. Menschen, die Liebe und Leben riskieren, um zu flüchten. Genau mit so jemandem haben wir auch schwätzen. Tatsächlich mit jemandem, der vor ein paar Wochen von der Türkei in so einem verlötterten scheiß Gummiboot geflüchtet ist auf Lesbos. Ein junger Mann, der seit ein paar Wochen auch für die Cheriba arbeitet, freiwillig in dieser Hilfsorganisation vom SASH. Und er hat seine Gefühle mit uns geteilt. Wie war denn deine Überfahrt ganz genau? Bist du am Tag gereist, in der Nacht? Alors, ça a été mon aventure de vie. Le premier pas au bateau, je disais que peut-être ça va être mon futur rose. Ou peut-être que je vais être décidé dans cette mer, je vais me noyer. Et ça a été vraiment une male expérience que je ne vais jamais oublier. On avait passé 5 heures dans la mer, le moteur ne marchait plus au fond de la mer. Et comme ça, on a perdu l'espoir de vivre. Les petits-enfants et les femmes qui pleuraient, les hommes eux-mêmes, ils pleuraient. Alors, c'était la fin de vie de 53 personnes dans ce bateau en plastique. Qui n'a pas vécu cette male expérience, il ne va pas savoir comment ils sont les réfugiés avant de venir ici. Parce qu'ils risquent leur vie finalement pour rien peut-être. C'est ça que je pense. Und wie fühlt sich das an, dass du hier schaffst und die Leute in Empfang nimmst? Ça fait énormément de plaisir de les aider parce que
j'avais ce sentiment, au moment que tu arrives à cette mer, à cette plage-là, si tu rencontres un volontaire, tu vas le remercier beaucoup parce qu'il t'aide. Je me rappelle toujours de ces moments-là, quand je suis arrivé ici. Das, was er erzählt hat, das verdeutlicht nochmal mehr, wie verdammt wichtig und richtig dass die Arbeit ist von der Cheriba, vom Sasch, von all diesen freiwilligen Helfern vor Ort. Das wird ein Mensch, der flüchten musste, der Liebe und Leben riskiert hat, vermutlich nie mehr vergessen, wer ihn in Empfang genommen hat und wer ihm eine Decke und einen heißen Tee gereicht hat oder seine nassen Schuhe ausgewechselt. Ich bin echt froh, dass der Sasch das macht. Es sieht so aus, als wäre es ein gemütliches Lager für da hinten, aber wir warten auf Flüchtlingsboot eigentlich, oder? Ja, also wie gesagt, eben, wie ich das schon mehrmals gesagt habe, haben wir hier 24-Stunden-Schichten. Wir machen Flüchtlingshilfe. Ich sage immer wieder, dass bei uns Flüchtlingshilfe nicht gleich Boot reinholen heisst, sondern das heisst bei uns auch im Lager arbeiten, Kleider sortieren, Betreuung am Hafen machen. Es gibt so viele Punkte, wo wir arbeiten. Es ist nicht nur das Boot, oder? Leider muss ich abfliegen, aber der Lüschi bleibt da. Also, du bist herzlich willkommen, ein anderes Mal wieder zu kommen. Und merci, dass du da bist. Ja, danke. Vielleicht komme ich nicht physisch, aber ich komme mit Geld. Ich schicke mir kilomäßige Geld oder so. Yay. Irgendetwas. Weil wenn man da war, will man etwas machen. Und wenn man es auch gesehen hat, dann will man irgendetwas machen. Gut. Ja. Ja. Ich bin mega glücklich. Die ganze Krise, das grusige, hässliche und so weiter, habe ich nicht mega fest mitbekommen. Im Gegenteil, es war für mich mega inspirierend. Es war voll schön. Es macht mich glücklich, es macht mich ehrlich glücklich und zufrieden, dass ich wie so weiss, okay, schau, Gülscha, es gibt Sachen, die man jetzt noch verändern kann. Ja, das stimmt. Ja. Das stimmt. Was nimmst du vom Sascha von ihm persönlich, nicht nur einfach von seiner Art, aber von ihm persönlich mit? Ja, vom Sascha nehme ich mit. Es ist voll geil, es gibt Hoffnung in die Menschheit. Es gibt so Menschen, die sich dem verschreiben und voll helfen und voll inspirieren. Ja, jetzt sind wir schon fast am Flughafen. Wir sind am Flughafen. Ja. Also Lüschi, ich sage dir jetzt ciao. Ich lade dich jetzt hier mit gutem Gewissen eigentlich. Ja, wir sehen uns Bist du wieder in guten Händen? Ja, ich bin in guten Händen. ja, voll. Ciao. Ade. Ich bin also zurück heim auf Zürich. Mein Kameramann Lüscha hatte aber noch die Möglichkeit und Zeit, um auf Lesbos zu bleiben. Noch einen Tag und eine weitere Nacht. Und du glaubst es nicht. Kaum sitze ich in dem Flugzeug, ist ein Flüchtlingsboot am anderen angekommen auf Lesbos. Es hat unmöglich Platz gehabt, das ganze Bildmaterial in einer Sendung. Darum gibt es 2 Teile. Den zweiten Teil siehst du entweder nächste Woche, selbe Zeit, selbe Stelle, hier auf Choice am TV, oder ab jetzt und für immer online.